Erzähle Pinocchio. Pinocchio, Mugla Pinocchio. Ist ein Weihnachtsmärchen. Ist ein Söhne Weihnachten. Ist ein Theater. Ist ein Puppe. Da ist ein Puppentheater. Da ist Pinocchio. Und dort ist er. Aber die Fede machte. Hallo Pinocchio. Und dann ist Pinocchio Schule. Nicht Schule. Ist eine Nase. Pinocchio sagt Fals. Macht die Nase. Und dann Pinocchio sagt Stimmt. Dann ist die Nase. Pinocchio Freunde. Pinocchio Freunde. Holzwurm. Pinocchio geht Holzweg. Pinocchio. Ist Fuchskatze. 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 Fuchskatze ist böse. Böse. Wie Findu. Aber Bose. Bose Findu. Fuchse auch. Hol die Geld. Geld. Pinocchio. Geld weg. Ist weg. Pinocchio. Und dann ist Pinocchio Hause. Aber der Papa ist nicht so. Papa weg. Papa weg. Pinocchio suche. Pinocchio zu Hause. Kein Papa. Kein Muggler. Nix. Nix. Suche. Esel. Esel. Weil Schluss. So. Die Wahl dunkel. Dunkel. Dunkel weil Fische. Aber singe. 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 Pinocchio. Ni. Na. Na. Du schon gesehen? Ich gesehen. Ich noch nicht. Ich gehe rein. Ich wochenende gucke. Ni. Na. Singe. Singe. Oh. Weisheit. Schluss. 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 Muggler. Groß. Ganz große Kino. Muggler. Muggler große Kino. Bis morgen. Bis morgen. Eine Produktion der Sparte Puppentheater am Theater Koblenz. Mit freundlicher Unterstützung der Abteilung Zeitgenössische Puppenspielkunst der Hochschule für Schauspielkunst Ernst Busch Berlin. Mäu.